Hallo und herzlich willkommen zur Martins Klemmbaustein Straßenbahn. Heute zeige ich euch den einfachen Bau eines Pantographens. Wir brauchen zunächst eine 3x3 Platte, dann 4x1 Plates modified mit Clip. Dann habe ich hier eine 6L Stange mit Ring. Die teile ich mit einer Zange in zwei Hälften, die eine 3,5L, die andere 2,5L, die 3,5L Stangen klippe ich auf. Dann nehme ich die verbliebene 2,5L Stange und stecke zwei Barholder mit Clip auf. So, das Ganze habe ich dann hier schon mal vorbereitet. So, dann habe ich hier eine Stange 3L, da kommt wiederum ein Barholder mit Clip drauf und auf die andere Seite ein Barholder mit einer Rolle. Auch das habe ich schon mal vorbereitet und wie ihr seht, nimmt der Pantograph so langsam Form an. Dann habe ich hier eine 4L-Stange, die habe ich mir wiederum aus einer 6L-Stange, die kann man sich im 100er-Pack bei Bluebricks bestellen, zurechtgeschnitten. Die stecke ich hier so auf. So. Dann habe ich hier ein wesentliches Teil schon mal vorbereitet. Ihr seht eine 1x3 Platte. Mit zwei 1x1 Plates modified mit Clip. Der Clip zeigt nach unten, also nicht in Richtung der Noppen. Und die 1x1 Fliese ist gegen der 1x3 Fliese etwas versetzt angebracht, damit hier ein zusätzlicher Raum für die Clips verbleibt, denn die würden ansonsten abfallen. So, ist der Pantograph fast fertig. Kommt dann oben in die Mitte einmal eine 1x1 Fliese, dann so ein Fernglas und auf dieses Fernglas aufgesteckt werden vorne zwei Hörner. Das ist ähnlich wie beim Krokodil von Lego, aber hier in einer deutlich schlankeren Konstruktion. Das Ganze auch für die Gegenseite schon mal vorbereitet. So, wenn wir das Ganze dann jetzt noch ein bisschen in Form gebracht haben, jetzt kann man das wieder an die Seiten schieben. Dann ist unser einfacher Pantograph fertig. Er ist schön schlank und somit auch für Straßen- und Stadtbahnmodelle gut geeignet. Vielen Dank für euer Interesse. Tschüss!